Ja, hoppla, ja, voll, ich sollte ja da anfangen. Hallo und herzlich willkommen da bei mir, im Green Jay, bei Mittelerde, Mordors Schatten, nein, Quatsch, das ist der Nachfolger da mit Mordor, nein, genau, Schatten des Krieges, voll, ja, voll, ja, genau, voll, Schatten des Krieges und so. Und ich bin jetzt, glaube ich, so eine Art neue Geister Frodo. Voll cool, oder? So, und jetzt ganz hart legen wir da mal los. Und eine neue Skin ist verfügbar. Eine neue Skin verfügbar. Das ist ja gut. Oh, geil. Sieh dir deine Skins an und wähle sie aus, indem du im Inventar oder Charaktermenü R1 drückst. Okay, aber ich habe Durst, bevor wir jetzt anfangen. Die muss ich schnell trinken. Mal schauen, ob das geht mit diesem Helm. Diese. Ich komme genau nicht an. Ich habe jetzt so einen kleinen Abstand, so. Habe ich gehabt, so zwischen die Flasche und meinem Maul. Ich habe es jetzt müssen so reinleeren. Glück gehabt, dass das gut gegangen ist. Hoffen wir, dass es nochmal gut geht. Ich habe immer noch Durst. Die sind gut so und ich habe schon zwei kommentierte Kommentare von Kommentieren, Kommentieren, die Kommentieren, Kommentare kommentieren. Herzlich willkommen. So und dann schaue ich da mal rein, so, wo haben wir das? Da haben wir das. So, gut. Senpai, was geht? Oh, Rita Cosplay, sweet, ja Mann. Aber jetzt gerade so, für den Moment, so für den Start. Nachher, meine lieben Zuschauer, ziehe ich dann den Helm schon ab, dass ihr auch mein Gesicht seht und so. Aber so, ab und zu ziehen wir ihn dann wieder an. Und da mein Schwert habe ich sowieso auf dem Rücken. Also, ja, Schwert. Psst, ist nur eine Machete, aber psst. Weil eigentlich kann ich eben, ich kann wollen, so, das da habe ich wollen auf meinen Rücken tun, so. Ich kann da auch extra diese, habe gemacht, diese, alles vorbereitet. Jetzt ist aber das Problem, ich sitze ja auf meinem Bett und das Schwert ist ein bisschen groß, diese große Schwert, diese. Und darum, ich musste improvisieren, dass ich habe jetzt trotzdem Schwert hier bei mir. Diese ist ein bisschen kleiner, diese. Aber ich, ja, egal. Ja, das ist auch ein Spartanerhelm und wir sind da im Norden. Also, ja. Ist ja gleich, oder? Hauptsache, wir haben da etwas, dass wir da ein bisschen lustiger aussehen. Kannst du durch den Helm noch Bogen? Ah, noch Bongen? Ja, warte, ich zeige dir. Moment, Moment, diese. Siehst du, diese ist ja Helm aus Plastik, diese. Und der Satz macht keinen Sinn. Doch, Satz macht schon Sinn. So, und jetzt guckst du, ich muss jetzt einfach diese. Ja. So. Oder ich kann auch so. Dann steckt halt dazwischen diese. Aber geht schon, geht schon. So. Jetzt mache ich doch das extra für euch, meine lieben Zuschauer. Hauen wir doch da mal rein und ich zeige euch, das funktioniert. That works. Diese geht schon. Jo. Siehst du, dort funktionieren diese. So, ich stelle mir dir wieder da an, dass da kein Unglück passiert. Also, und ich habe kommentierte Kommentar von kommentieren, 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 Kommentare kommentieren. Oh, sie werden so schnell groß und klug. Was? Groß und klug? Okay. So, okay, diese ist neue Skin verfügbar, siehst du, habe ich auch gemacht, neue Skin für Green Jay, habe gemacht Ritter Skin für Green Jay, diese gut. So, ich sollte eventuell die Kamera noch da über platzieren, dass ich sehe, was dort steht. He? Aber wir müssen im Spiel dann sowieso schauen, wo ich sie am besten platziere. Also, kleiner Moment, kleine, kurze, blaue Bild für euch, meine lieben Zuschauer. Kleiner Moment, klitzeklein. So, ich weiß nicht, vielleicht ihr hört mich noch. Ich hoffe, ihr hört mich noch. Diese gut, wenn ja, diese, ich mache hier Einstellung. Videoeinstellung, Kamera, oben links, nein, machen wir oben rechts diese. So. Ah, guckst du, jetzt bin ich hier drüben, diese Seite hier, so, diese gut, oder? Diese geht schon, diese. So, muss hier noch, diese gut, so. Okay, aber ich muss ich auch noch mich richtig platzieren, diese gut platzieren, so, diese, okay. Ah, oben Start, WB Play, das kann ich doch noch von Batman. Wieso kann ich diese? Aha, Warner Brothers, ach so, ja, die, aha, okay. Ah, alles klar, habe kapiert diese. Da muss ich da noch, dass ihr meine Augen wenigstens irgendwie ein bisschen seht. Geht das mit dem Ton? Hört sich das okay an für euch? Ich weiß nicht. So, okay. Optionen. Ich mache den Sound ein bisschen leislicher, weil ich muss da übertrieben laut reden, weil ich mich selber nicht höre. Weil Sound ist so laut. So. Laut diese. Halt dann ganz Fresse diese, nur jeden Grinche. So. Ja, Dialoglautstärke lassen wir ganz oben, Musiklautstärke aber. Ja. Diese besser. So, okay, jetzt muss ich ja nicht mehr ganz so hart rumschreien, so. Ich höre was. Ja, möchte speichern diese. Und? Ja, diese besser. So. Tipptopp, tipptopp. Kommentiertes Kommentar. Mensch, der Satz ist schon etwas seltsam. Also, ups, ich habe oben nicht gelesen, tut mir leid. Mein JJ Cosplay und ist klug. Oh, ich bin so eine gute Frau, Tochter. Hä? Was für Tochter? Frau, diese Gott. Frau Gott, diese Gott. Ja, sie, Mensch, der Satz ist schon etwas seltsam. Ja, ein bisschen, nur ein klein wenig, ich verstehe das Glück nicht. Nur so klein wenig nicht. Soll ich jetzt mal starten, ne? Spiele als Tylon auf seiner Mission, Sauron zu besiegen und Mordor zu erobern. Wir können nicht einfach nach Mordor reinreiten. Da ist es dunkel, da braucht man Taschenlampen. Spiele als die Elbenmeuchlerin Eltariel auf ihrer Mission, die Nazgul zu besiegen. Die Verwüstung Mordors. Spiele als Baranor auf seiner Mission, eine zweite Front in der Wüste von Liflad. Liflad. Dieser Gott. Okay. Zu eröffnen. Baranor ist sterblich und trägt keinen Ring der Macht. Wenn er stirbt, ist seine Geschichte zu Ende. Sei vorsichtig. Oh. Oh. Ah, ja, aber ich glaube, das da ist die Hauptstory, oder? Ich will schon die Hauptstory erstmal machen, aber es ist interessant. Interessant. Aha, kaufen, kaufen. Ah, ich müsste dir noch. Ah, siehste, siehste. Ja, wusste schon, siehste, siehste. Haha. Okay. Ich klappe ein bisschen an meiner Stirn diese. Okay, Schatten des Krieges. Der Standardschwierigkeitsgrad. Deine Feinde unterliegen dir nicht so einfach und du wirst wahrscheinlich alles erleben, was das Erzfeindsystem zu bieten hat. Ach, kann ich das noch? Was steht denn da oben und unten? Ich muss ja alles lesen. Hier liegt die Betonung auf der Erzählung der Geschichte. Das ist das, was Grinche will, aber einfach. Ich habe immer auf einfach gespielt, so, weiß ich nicht, vielleicht machen wir mal ein bisschen anders. Im Normalfall, ich mache eben so, ich spiele für euch diese auf einfach durch, diese. Und nachher, wenn ich bin ich offline und so, ich spiele meistens die Spiele ein zweites Mal und dann ich mache auf schwer oder so. Aber ja, es ist immer so, ich will euch alles zeigen und manchmal, wenn ich spiele auf schwer, ich rushe ein bisschen durch, damit ich auch überlebe. Ja, deswegen. Also, du gewinnst leichter gegen Feinde, aber du erlebst womöglich nicht alles, was das Erzfeindsystem zu bieten hat. Ah, diese gut, die muss ich nicht auf einfach diese, okay, diese, siehst du, dieses Spiel ist auf meiner Seite, will nicht, dass ich spiele auf einfach diese. Okay, wir nehmen wahrscheinlich diese normal. So, teste deine Fähigkeiten und erlebe das Erzfeindsystem in vollem Umfang. Orks sind unpassend, nein, anpassungsfähiger und schlauer, wodurch du genauer auf ihre Schwächen achten musst. Du wirst garantiert sterben. Ja, Bruder, das werde ich auch da. Und da. So. Also, ja, meine Nase juckt, sorry. So, oh nein, das ich habe gelesen. Grabwandeler. Der ultimative Test deiner Fähigkeiten. Feinde greifen schneller an, fügen mehr Schaden zu und stecken wesentlich mehr ein. Fußsoldaten sind beeindruckender und du hast keine letzte Chance. Du wirst häufig sterben. Oh, dieser klingt gut. Brutal. Feinde sind so schnell, intelligent und tödlich wie bei Grabwandler, aber der Schaden, den du verursachst, ist höher. Okay. Deine Macht und Zornleiste füllen sich schneller, was dir erlaubt, mehr Spezialattacken auszuführen. Du hast automatisch eine letzte Chance. Aber wieso ist brutal dann letzter Schwierigkeitsgrad? Dann klingt Grabwandeler schwerer. Hä? Hä? Wo ist Sinn hier? Ich checke nicht. Hä? Wieso brutal schwerer als Grabwandler, wenn du machst mehr Schaden und mehr Zornleiste, was auch immer diese ist. Du automatisch hast letzte Chance und... Okay. Diese klingt ziemlich easy, diese. Ja, also ich werde es wahrscheinlich da auf dem da durchspielen, wenn ich da fertig bin, aber mir startet jetzt da auf normal. So, start dann diese. Hoho. Oh, habe kommentiertes Kommentar. Bevor ich lade Bild vorbei, ich gucke. Jay, du könntest halt really mein Vater sein. Nein, könnte ich nicht. Was sagtest du? Du wirst 16, oder? Ich bin 24. Ich bin 8 Jahre älter als du. Wie soll ich dein Vater sein? Ich hatte einst eine Familie. Also, Daddy Jay. Eine Frau. Ja gut, ich mag's, wenn Frauen mich Daddy nennen. Und einen Sorry. Und ich begrub sie. Sie und jeden, der mir nahe war. Nein! Was ist mit mir passiert? Ja, weiß ich nicht. Eine gute Frage. Der Tod hat dich verstoßen. Hallo, wer bist du? Hilflos treibst du zwischen dem Licht und dem Wer spricht da? Wir sind verbunden, Talion. Hallo? Mein Name ist Jay. Hallo? Wer bist du, Geist? Geist? Ich Wo? Formte die Geschichte Mittelerdes. Ich fertigte die Ringe der Macht. Ah. Klingt interessant, ich höre zu. Der größte Schmied des zweiten Zeitalters. Sauron täuschte dich und brachte dich dazu, die Ringe zu schmieden. Er hat dich und deine Nächsten gefoltert. Oh. Vielleicht ist es dieser Schmerz, der uns verbindet. Ich hätte mit meiner Familie sterben sollen. Ich dachte, du wolltest Vergeltung. Doch es gibt nur einen Weg, den Kreis zu schließen. Sauron muss besiegt werden. Die Zeit ist reif für einen neuen Ring. Die Zeit ist reif für ein wenig Zärtlichkeit. Irgendwie, irgendwo, irgendwann. Oh. Entschuldigung, ich kann nicht wollen Stimmung versauen. Die Welt der Menschen. Sie erlischt. Midgard, wieso? Ich habe es gesehen. Das wird nicht passieren. Götter beschützen uns. In den Feuern des Schicksalsberges Deswegen schlufen ein Waldlöwe und ein Geist, im Tode vereint. Das eine, das den dunklen Herrscher herausfordern könnte. Einen Ring der Macht. Doch Macht kann jene blenden, die sie begehren, und auch die stärksten Bande können brechen. Die Zukunft, die ich sah, darf niemals eintreten. Celebrimbor. Der Tod ruft erneut nach dir, Waldläufer. Wie lautet deine Antwort? Oh, Talion, die sind wunderschön. Wo hast du die her? Ich hab da noch ein paar Freunde in Gondor. Was ist, Liebste? Vergangenes ist vergangen. Es lässt sich nicht ändern. Hans gegen Messi. Moin. Jo, was geht? Was geht? Willkommen. Wir können gehen. Jetzt. Du kommst zu spät. Wir sind bereits tot. Nein. Nein. Wach auf, Talion. Er ist ein Jedi. Er ist ein verfickter Jedi. Ich rufe dich. Geist! Wo bist du? May the power be with you. Was spiele ich jetzt? Bin ich falsch angekleidet? Ist das jetzt Star Wars oder ist das Herr der Ringe? Ist Mischung beides. Endgegner ist hier der Darth Vader. Hä? Wer ruft meinen Namen? Nein, ich heiße immer noch Jay. Verficktes Drecksau, du. Jay! Celebrimbor. Jay! Verficktes Dreck, hört mir eigentlich niemand zu. Drecksau, diese. Talion. Jay! Jay! Ich werde dich finden. Immer noch Jay. Verfickte Scheißen diese. Okay, jetzt ich muss ich hier so. Warte mal gucken. So, ja, nein, es nee, sollte schon gehen mit der Helm. Sollte schon gehen. So, okay. Gedrückt, um zu schleichen. Schleichtötung ausführen. Okay, dieses Schleicherspiel, nichts für Jay, diese nichts gut. Wir werden sehr oft sterben. Psch, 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 psch. Schlafen. Leise sein. Okay. Okay, wir müssen da nach hinten gehen. Finde. Orks machen sich für den Krieg bereit. Spinne hier, Spinne da. Wenn mich eine davon schief ansieht, müssen sie bezwingen. Alter. Hat's da irgendwo eine? Seh nicht, aber der müsste. ihn töten. Ah, der Tanne. Ich werde ihn töten. Schnell, Talion, rette mich. Oh. Oh, ich bin die Assassine. Oh, Assassinen Jay. Okay, fallen lassen. Ey, nein. Ey, fallen lassen. So. Gut. Ey, nicht Zwerge essen. Zwerge gut, brauchen für Schmiede. Was war das? Psst. Nix war das. Psst. Schnauze. Alles gut. Da war nix. Psst. Okay. Ja, jetzt habe ich ein Problem. Diese und diese. Okay, gut, diese geht weg. Dirim, diri, diri, diri. Da war nix. Da war nix. Da war nix. Er wartet. Doch wie lange noch? Was man über uns sagen wird, wenn wir tot sind. Seid ihr dumm? Ich glaube, die sind wirklich scheißen blöd. Hätte ich das soll auf schwerer stellen? Okay. Also ich habe jetzt gedacht, dass die das sehen, die safe. Okay, gut, ich muss dort hindern, ha? Aber. Okay. Gut, das heißt, wir gehen jetzt wieder zurück. Habe jetzt gerade gesehen, man kann dort oben durch. Gehe da, gehe oben. Dann bin ich oben, wird man mich loben. Jetzt ist die Frage halt, wenn ich jetzt... Ja, ich gehe jetzt einfach mal da oben durch. So, komm, geh hoch. Geh hoch. Jetzt geh halt hoch. Ah, hochziehen. So, guck mal in den Chat. Ja, ich gucke in den Chat. So. Weil muss ich mir vorstellen, wie den Jay später sein Jungs erzählt, eine 15-Jährige nennt mich den, die anderen denken sich bestimmt auch nur so FBI Open Up. Ja. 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 Ja gut, ja. Ja. Hey, ich weiß nicht, was ich dazu sagen soll. Immerhin habe ich nicht gesagt, du sollst mich so nennen. Irgendwann werde ich auch 15-jährige Kinder haben, die mich dann wirklich Daddy nennen. Das wird strange. Fällt, lache ich. Und wenn jemand in Karagor dumm fällt, lache ich noch mehr. Nimm mir das nicht übel. Ja, nein, ist schon gut. Mach du noch, lach du, alles gut. Aber ich glaube, ich muss da noch einschalten, die Untertitel, diese. Untertitel. So. Ja, diese gut, so. Okay. Also. Erst tragen wir die Fässer her, dann zwingen sie uns, dieselben Fässer Und zurückzutragen. da drüben ist eine. Was ist überhaupt in den Fässern? Aber ich hab gemeint, da oben ist auch noch irgendwo eine. Frage ist noch wo. So, warte, ich muss da wieder Dings einstellen. So, Ton aus. Ich glaube, alles, was jetzt gesagt wird, kann und wird gegen uns gerichtet. Ja, wird vor Gericht gegen uns verwendet werden. Das ist wahr, diese. Und deshalb, ich habe dir gesagt, warten 2 Jahre, diese. In 2 Jahren, du wirst dann 18 und dann ist okay. Dann, wenn du bist 18, ist alles okay. Das ist gut. Okay, also jetzt da ist keiner. Dort oben steht aber gerade auch niemand. Komm ich da? Ah, ich komme da rauf. Ich kann da oben genauer schauen gehen. Jetzt, geh doch rauf! Ja, komm. Also an die Steuerung muss ich mich noch gewöhnen. Also, wieso kann ich denn da rauf, wenn da oben gar keiner ist? Ha, verficktes Dreck, Mann. So, kommentiert es. So. Der Kohlsonnenbrill-Smiley, diese gut. Und, nee, keine Lust zu warten. Ja, dann wird halt schneller 18. Okay, jetzt beide da hinten. Ja gut, okay, ich kann nochmal da runter. Wo ist jetzt? Da. Hängen. So, runter. Okay. Und dann machen wir da so den nice Kill Jump von da oben. Ah, warte mal. Dort hinten ist einer. Und auf dem Boden aber auch. Okay. Das heißt, wir machen dann aber gescheiter von da hinten. Oh nein, ich komme gar nicht an den hin. Okay, gut, wir gehen ein Stockwerk weiter runter. Andere Seite. Ist irgendwo ein verficktes Leiter oder so? Hallo? Hallo? Hast du je einen Menschen in den Sack gesteckt und so lange getreten, bis er aufhört, sich zu winden? So, gut, bin wieder da, sorry. Okay, mache ich. Ja, das ist super. Finde ich gut. Sag's mir dann, wie du das gemacht hast mit schnell 18 werden, ne? Aber ich find's jedenfalls gut. Ey, du, Hurensohn. Guckst du andere Richtung. Danke. Oh. Das war falsch. Oh, Ficke. Ja gut, dann halt so. Dann halt so. Okay, verkackt, verkackt. Das ich habe gemeint. Keine gute Jay-Schleichspiel diese. Jay nix gut schleichen. Bam. Oh. Gegibt. Ah, was? Der lebt noch. Jetzt stirb! Was ist los mit dir? Stirb doch schneller. Next. Ja, was ist los? Ich warte. Next. Wo bleibt diese? Baba J. So, muss da mein Schwert wieder ein bisschen hier richten. So, und okay, hab's falsch gemacht. Bin jetzt 8. Verdammte Scheiße! Jetzt sind's noch 10 Jahre. Okay, dann bin ich 34. Ich hoffe, das geht dann noch für dich. Von Schatten des Krieges Update Sportanlage 1.5. Was? Was für Sportanlage, Bruder? Diese hier, Sportanlage? Eigentlich hast du, glaub, recht. Guckst du, da ist sogar Stange. Ne. So. Wir sind jetzt hier im Leichtathletik-Olympiastadion. Hier neu gebaut in Mittelerde. So, okay, aber jetzt. Verfickte Sportanlage, ich schwöre, Mann. Ja, gut, dass du mir das hier per Nachricht geschrieben hast, Senpai. Das wird ausgeblendet auf YouTube. Hast du gut gemacht. Wow. What the fucking Ninja? Ich wollte immer Hauptmann werden. Aber wenn ich höre, wie ihnen der Grabwandler die Köpfe abschlägt. Bye. Geil. Nice one. Nice, Bro. Ah, dieses Spiel gefällt mir. Scheiß auf Schleichen. Hallo, Bruder. Kommst du her? Siehst du mir? Komm her. Komm. Komm her. Auf die Fresse. Komm. Hier. You shall not pass. Next. Was? Hast du nicht mitbekommen? Alter. Ey, nein, Alter, warte mal. So, au, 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 au. Hatte Mikrofon in Auge diese. So, okay, Haare gut. Diese hier kleine Schwänzeli gemacht wieder so, dass Frisur passt gut unter Helm. Weißt du, jetzt hier Headset wieder kleiner. Au. So. Okay, diese so. Jetzt ist eh nix. Okay, ja. Schwertrichter. Diese gut. Okay. Aber was, ich komme der von da aus über. Geile Scheiß, Bro. Geile Scheiß, Mann. Ah, guckst du da nicht, nächste Opfer. Stirb. Oh. He's falling down. His game is over. Who want to die next? I have a killing spree. Hui! Alter! Voll ins Gesicht, Mann. Also voll in die Stirn. Was für falscher Alarm? Nichts falscher Alarm. Alles gut, hast du richtig gehört. Jay ist da, um euch alle umzubringen. Stirb! Stirb! Ja? Was? Du willst sterben? Okay. Dein Wunsch ist mir Befehl. Ja, ich weiß. Ey, yo, Bitches. Baba J in the house. Come on. Ihr vier gegen mir. Heide. Das war Jay, der euch töten kommt. So, siehst du, Nummer 1 tot. So, Nummer 2 tot. Hast du coole Frisur, Bruder? Hast du coole Frisur? So, da. Kann ich die Schwierigkeit noch während dem Spiel höher stellen? Hey, sorry, aber ich schlachte dir gerade ab, als wären die gar nichts, Mann. Bruder, da waren schon Fliegen in meinem Zimmer, wo ich hatte mehr Probleme, um die zu töten. Manchmal würde ich gerne einen Bogen Etwas gerettet. Okay, Senpai, mach ich, mach ich. Hui! Alter, geiler Move! I'm a fucking Ninja, die, bitch! Oh, what the fuck? Yay, schreibt sie. Ja, Mann. Ich kann euch nicht sagen, warum, aber diese gut. Was macht dann diese? Halt er gedrückt, um zu sprinten, okay. Schleichen diese. Aber das finde ich scheiße. Schleichen will ich eigentlich lieber da. Oh, guck mal, Spinne. Ih. Spinne ist explodiert in grüne Schleim. Ja, war die neue Art von entdeckter Spinne, die Kotzspinne, diese. Guckst du. Die. Ach, kommt jetzt. Ekelhaft. So. Immer Spinnen. Ich hasse Spinnen. Oh. Ich sehe da was. Aha, ist Sequenz. Okay, halt die Fresse. Immer muss ich meine Fresse heben, Mann. Ich will nicht. Weißt du was? Ich laber jetzt einfach weiter. Mir egal. Fick dich. Okay, nein, ich bin ruhig. Celebrimbor. Was hat man dir nur angetan? Vergewaltigt. Du hast uns warten lassen. Lass ihn frei! Eine Spinne lässt ihre Beute nicht gehen, Waldläufer. Nicht, bis sie etwas Wertvolleres im Austausch dafür erhält. Oh, geh weg. Du wirst ihn Frau hat Spinne. Frau kann sich in Spinne verwandeln und wieder zurück. Für einen Menschen. Grusig. Warum? Doch es ist nicht dein Spinnen Schwert, sind doch so das ihn ekelhaft, Mann. Ja, ist mir egal, was wer retten Wie viel bist wird. du Ich bereit fick zu dich, Mann. Nein, eben nicht, weil du bist ekelhaft. Du kannst dich in eine Spinne verwandeln. Ich fick dich nicht, ich bring dich einfach nur um. Und dann hol ich da meinen Geisterbrudi, du grusige, hässliche Spinne, Bitch. Alter, I. Spinne. Hey, guckst du da, LED-Ring. Du könntest ihn mir für den Geist geben. Don't fuck with me, ich bin ein Jedi. Ihm in deinem Netz zu erwachen. Ich bin Kankra und ich halte mich an mein Wort. Du hast das falsch gesagt, du bist krank, ja. Ich würde ihn auch nicht hergeben. Weh, Mann. Ey, lass meinen Geister, Bro. Warte. Talion, nein! Ich heiße Jay, aber ist okay. Nö, ey, Digga, lass das. Hier hast Lass du ihn. Behalte diese verfickte Scheiße in Ring. Bre. Oh, oh. Ich bin beeindruckt, Waldläufer. Ja, Er muss dir Game viel over. bedeuten. Hol deine Marionette, bevor sie stirbt. Oh, Geisterbrudi! Jetzt sind wir wieder Ghostbusters! Ghostbusters! Jay! Ihre Macht war bereits groß, aber nun besitzt sie auch noch die meine. Ich gab meine Lebenskraft für diesen Ring. Ja. Dann müssen wir ihn zurückholen. Sorry, aber mit aufgeschlitzter Kehle stehst du nicht auf und sagst, Weg, den da du müssen suchst, wir ist ihn nicht zurückholen. Der Ring ist verloren. Nun geh nach Minas Ithil und zu den Armeen des dunklen Herrschers. Was? Mithril, Zwergenstahl. Sauron wird nicht einhalten, bis ganz Mittelerde in seiner Gewalt ist. Okay, Sauron wird nicht einhalten. Okay. Da fetter Angriff auf fette Stadt. Okay. Stadt wird gefällt. Irgendwie so ein Laserbeam nach oben, so Scotty Beam Me Up Style. Und da wären wir wieder bei Star Wars. Nein, das ist von Star Trek. Egal. Minas Ithil. Genau, Mithril. Ich muss wissen, ob Kankras Vision wahr ist. Okay. Ja gut, dann sprechen wir auf jeden Fall gegen alle Todesdrohungen aus, die wir können, weil da steht, es wird schwerer, Feinde zu besiegen. Also easy, easy. Boah, ey, du verficktes scheiß Fliegenvieh, Drecksau, du. Alter, wo bist du jetzt? Wo bist du? Komm schon. Ah, ich verpasse ja alles. Daddy, oh, Kleine, oh. Die Spinne sprach die Wahrheit. Gondors letzte Festung in Mordor darf nicht fallen. Ja, Mann. Sonst können wir nicht einfach nach Mordor reinreiten. Da ist dunkel, da braucht man Taschenlampen. Sorry. Oh, Mittelerde, Schatten des Krieges. Wow. Diese nice, diese gut. Der Palantir hat oberste Priorität. Wir müssen ihn finden, bevor er Sauron in die Hände fällt. Okay. Mit ihm sind seine Armeen unaufhaltbar. Das Schicksal der Stadt ist egal. Ich werde nicht zulassen, dass sie abgeschlachtet werden, wie meine Brüder am Schwarzen Tor. Nein, wir lassen nicht zu. Wir müssen etwas tun. Die Hauptmänner auszuschalten, sollte den Gondoranern Zeit verschaffen. Sie könnten uns zum Palantir führen. Finden wir einen Gut, diese. Jay bereit für Krieg. Diese. So, okay. Leute, Plan ist so. Wir gehen vor und dann schlachten wir alles ab. Dann gehört die Stadt wieder uns. Ja, Mann. Okay, komm, scheiß drauf. So. Alter, jetzt Scheißenfrisur diese. Scheißenhelm. Ah. Gut. Okay, wenn ich jetzt so da vorne lerne, dann muss ich das aber noch ein bisschen weiter aufnehmen. Yeah. Oh, okay, Mikro wieder näher an meine Fresse an. Also mir geht es geht natürlich auch so, aber... Sorry. Okay, also. Oh, was? Hui! Was weiß ich schon von da? Sein Geist ist schwach. Okay. Da drüben. Oh, Wurm verhören. Führt die Suche nach dem Palantir. Das sind Saurons Hauptmänner, die Anführer der Belagerung. Das Verhör von Würmern gewährt dir Informationen. Alles klar, also werdet ihr Würmer verhört. Drücke X, um Informationen über diesen Hauptmann zu erhalten. Okay. Ah ja. Über Hauptmänner erfährst du ihre Schwächen, wodurch du ihre Schwachpunkte ausnutzen, mit der Macht des Geistes ihre Ängste verstärken kannst. Okay. Benommen durch Schleichen. Ist nach Schleichangriffen benommen. Okay. Diese Fliege, habe jetzt erwischt diese. Jetzt müsste tot irgendwo da drüben liegen. Habe geschmiert diese. So, endlich. Ich hasse diese Fliege. Schon seit Tagen in meinem Zimmer diese. Dieser Hauptmann ist ein Kommandant, was bedeutet, dass er immer von ein paar Fußsoldaten umgeben ist. Drücke X zum Markieren deines Ziels. Alles klar. Dankeschön, Wurm. Der Hauptmann, der den Die, bitch. Ist in der Unterstadt. Dann wird er nicht weit kommen. Wir verschwenden unsere Zeit hier unten. Worauf warten wir noch? Aber habe ich nicht irgendwie so irgendwas... Ah, siehste, genau das habe ich gemeint. Das war ich. Ja, sorry du Wurm, ich muss da ein paar Informationen haben. Informationen aufdecken. Die sind verbunden. Unbekannter Hauptmann. Also ich kann von ihm einfach eine haben, oder? Dann will ich gern der da. Gegenüber Bestien. Okay. Naruk der Seher. Ich habe vorher vergessen, den Namen vorlesen. Das machen wir noch. So. Oh. Sorry. War versehen. Okay, weißt du vielleicht auch noch etwas dort hinten? Nein, aber dort weiss noch jemand etwas. Alles klar. Hey, du. Sobald ich aufgestiegen bin, müssen diese restlichen Duks mir Respekt zollen. Er muss dir Respekt zollen. Bist du behindert oder so? Was war das? Hehe. So. Super. Ah, jetzt ist dort hinten noch einer. Also Leute, wir gehen da nicht weg, bis alle tot sind. Jeder Einzelne. Jetzt macht Jay Massaker. Massaker. Ja, wir holen uns erstmal den, der dort hinten gerade so gemütlich alleine rumsteht, bevor da sein Kollege bei ihm ist. Okay, das könnte knapp werden. Ich gehe dann lieber wieder in die Gebüsche rein. So, wo ist jetzt der? Dort steht er. Hat uns aber den Rücken zugedreht. Okay. Psst. Da war nix. Da war nix. Das hört sich nicht gut an. Hehe. Bye. Ah, geil! Alter, dieses Spiel ist reine Abschlachten von Orks. Ich finde irgendwie nicht so gut, ich mag Orks, aber ich finde gut, ich habe wieder mal ein Spiel, wo ich kann einfach herumlaufen und alles abschlachten, was ich will. Finde die Spur des Kommandanten. Guckst du, da drüben ist noch einer. Jetzt ist die Frage, kann ich dort einfach. Ja, ich kann dort einfach anlaufen, da sieht mich gerade niemand. In ihrer eigenen Oh. Arena kämpfen. Kommst du rein? Hehe, niemand sieht ihn. Grinche Phantom. Ah, da drüben. Nach einem guten langen Kampf. Aber ein kurzer wäre auch nicht verkehrt. Komm her. Leise, leise. So, okay. Gut. Dann dort hinten noch einer. Und der zum Verhören. Mich würde interessieren, ob der dort hinten wieder zurückläuft. Das wäre noch gut zu wissen. Ja. Kommst du vielleicht zufälligerweise gerade nochmal dahin zurück? Ja, super! Prima. Ja, komm, lauf in den Tod. Komm, komm, put, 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 da bin ich im Gebüsch. Ja, komm, du hast da etwas gehört, oder? Ja, komm, go schauen, komm. Komm, go schauen. Da war nix. Ja. Nicht einmal, wenn es von Mordor verschlungen wurde. Ah ja. So. Jo. So, dann wüsste ich gern von dir etwas über. Ah, der heißt Mosu der Wächter. Okay. Da wüsste ich gern etwas von dir über. Ja, aber der. Hä? Aha, der zeigt es mir jetzt wahrscheinlich gerade an, weil das zur Zeit mein Ziel ist, oder? So. Von dem besteht ja eine Verbindung zu dem da. Dann, sorry. Dann, ja, ich würde sagen, schauen wir gerade der, der da die Verbindung hat. Was ist denn mit dem denn da los? Das wäre auch noch interessant zu wissen, so. Aber ich will wissen, was denen ihre Verbindung ist. So, Aim Bros! Jo, was geht, Brudi? Was geht? Sorry, ich habe gerade gemeint, meine Kamera ist dort oben. Aber was geht, Digga? Ja, Prost, du Sauhund. Ja, danke schön, Brudi. Danke schön. So. Tugok, der Mystiker. Mystikerstamm Meisterschütze, verflucht. So ist der verflucht. So, warte, jetzt muss ich da mein Schwert wieder mal ein bisschen richten. So, cool. Gut. Unbeholfen ist er und kränklich. Aha. Kann ergriffen oder zum Reiten genutzt werden, ohne erst geschwächt werden zu müssen. Aha. Okay, besonders anfällig für Gift. Alles klar, also die sind alle ein bisschen sehr die Pussys, hä? Freude auf Brutz. Auf Brutz? Welche Brutz, Brudi? Also für was für ein Brutz? Was für ein Brunz? Ups, Entschuldigung, ich hab sie nur ein bisschen am Kopf massieren. Oh, warte, warte, jetzt ist die Flüge genau da. Und BÄM! Habe? Nein, verdammt, ist wieder entwischt. Diese Drecksau, ich habe gedacht, vorher, ich habe erwischt. Mann, du hure Scheißflüge, du. So, sorry. Bruce ausgesprochen. Der kommt in dem Game vor. Ah, ach so, ah, alles klar. Ah, okay, okay. Aber bis jetzt ist es mir noch fast ein bisschen viel zu einfach da. Also, ich glaube, ich muss das noch ein bisschen aufstellen von der Schwierigkeit. Zum Glück habe ich nicht auf einfach gestellt. Shit, Alter. Ja, Fuß. Ich bin Hund, mache Fuß. So, Jungs. Sterben ist angesagt. Heide sterben. Was geht? Es ist der Grabwandler! Ich dachte, er sei tot! Ja? Ist er auch! Talion, der Bogen. Yeah, Bogen. Bin ich hermarschiert, um keine Menschen. So. Um mit dem Bogen zu zielen, um den Schuss für enormen Schaden aufzuladen und lasse R2 zum Schießen los. Okay. Easy. So. Bam! Oh, geil, Jungs. Ah. Oh. Aha, Bodenhinrichtung. Kann man ja auch noch machen. Okay, interessant. Für die Gondoraner sieht es schlecht aus. Wir müssen ihnen helfen. Der Palantir ist ein mächtiges Artefakt. Wenn wir ihn besäßen, könnten wir das Blatt wenden. Ah. Gefunden diese. Okay. Okay. Das da. Die ist strange gsi. Oh, guck mal. Sind das Geisterpfeile? Yeah. Geisterpfeile. So. Aber wisst ihr was? Ganz ehrlich. Nutze den Bogen, um Grogfässer explodieren zu lassen. Halte zum Zielen. Ja, das weiß sie, wie man den Bogen benutzt. Also, und drücke dann R2, Schnellschuss, oh sorry, Schnellschuss geht auch. Okay, alles klar. Aha. Hä, dann halt. So, Wir müssen Mann. ihre Hauptmänner ins Visier nehmen. Ich kann jetzt gerade sagen, aber ganz ehrlich, von mir aus können wir da jetzt auch einfach durchrushen und alles abmetzeln. Also das Schleichen muss jetzt nicht wirklich sein. Was? Ah. Ich kann noch schneller gehen. Hui! Geil, geil. Ja, wart bis Nazgul kommt. So muss kochen, bis später, Alter. Ja, gönn dir einen guten Brudi. Und ich warte in dem Fall, bis Nazgul kommt und dann geht's für Baba J auf die Fresse. Ha? Geisterwelt wird ihn offenbaren. Ah. Da ist er. Mozu. Der Wächter. Okay. Ich bin nur durch Schleichangriff. Aber ich weiss nicht. Müssen wir das so machen? Weil bis jetzt, das ist so einfach, die wegzubashen. Ja. Ich will jetzt zuerst jeden da wegmachen. Jungs! Jungs, ich will spielen. Alle zusammen. So, was läuft? Ich will endlich mal auf die Fresse bekommen. Könnt ihr mir den Wunsch erfüllen? Also, weil bis jetzt bin ich da einfach so der Almighty. Ah, ich bin wieder so auf dem Boden am Misshandeln, Alter. Ah. Sind die down? Alle? Okay. Ah. Okay, bye. Was geht? Und Schauen wir mal, hat es nicht noch mehr zum Doch, schau mal, da rein sind ganz, ganz viel zum Umbringen. Schau mal, komme ich da rein? Ah nö, komme ich nicht, gemein. Oh fuck. Ich habe ihn aus der Nähe gesehen. Ah, cool, ich kann auch einfach da raufklettern. Es nennt sich Palantir und ist der Grund, weshalb wir hier sind. Die Stadt ist nur ein Hindernis zwischen uns und ihm. Findet den sehenden Stein und übergebt ihn direkt an mich. Schnauze. Was war das? Ah, okay, ja, ist egal. So. Für Gondor. Okay. Aua. So. Easy, ja, schau mal. So, jetzt haben wir da. Ein Mann? Gondor hätte mehr Verstärkung schicken sollen. Das ist unsere Stadt, Menschling. Du kommst zu spät. Okay. Denkst du das wirklich? Ist das dein Ernst? Ich bin doch erst gerade angekommen. Du hast keine Ahnung, was ich drauf habe, Alter. Warte, warte, ich will. Ah, fuck, ich wollte Boden hier richtig machen. So, au. Oh, schau mal! Ja, Mann, geil! Letzte Chance. Aha. Na, siehste, geile Scheiß, Alter. Zeit für eine Tracht Prügel. Ja, das sehe ich genauso. Oh, getötet diese Bastard, diese. Guckst du? Hä? Waren das alle? Okay. So, Ausrüstung. Durch das Besiegen von Hauptmännern kann Kehle Stimmbruch mächtige Ausrüstung schmieden. Du kannst deine Ausrüstung im Inventar verwalten. Ja, zeig mir mal mein Inventar. Kannst du den Einfluss erhöhen und deine Fähigkeiten verstärken. Siege gegen mächtigere Hauptmänner bringen dir auch hochwertigere Ausrüstung ein. Drücke X, damit deine neue Ausrüstung angezeigt wird. Okay. So. Anzulegen. Okay. Oh, cool Schwert. Geil. Nice, Alter, nice. Aha. Wächterrüstung und so, voll cool. Ja, Skin wechseln. Ah, okay. Während dem Auftrag ist das nicht machbar, alles klar. Aber dann schauen wir nachher Was nochmal tust du hier ganz allein? Hängen. Mein Kommando ist in der Unterstadt in eine Falle geraten. Wie viele wart ihr? Nicht genug. Minas Ithil steht noch. Uns droht der Verlust der Mittelstadt. Sie schließen das Tor, falls noch nicht geschehen. Bäh. Wir müssen dort hoch, so schnell wir nur können. Ich werde dir folgen. Warte. Wie ist dein Name? Jay. Idri. Aha, ihre. Talion. Versuch Schritt zu halten, Talion. Wir haben schon genug Männer Oh verloren. nö, Bre. Hörst du das, Waldläufer? Sie schließen das Tor. Dann wagen wir uns einen Pfad hinauf. Tarandor wird unsere Hilfe brauchen. Bewegung! Okay. So, ja gut, dann machen wir das mal so. Hallo. Wir dachten, wir wären tot. Ich weiß nicht, wer du bist, doch ich danke dir. So, alles töten hier wieder. Töten diese. Oh. Au, ah, verdammt. Oh, Ficke. Okay, cool. Ich bin mal gestorben. Sehr schön. Doch es ist an dir, ihn zu beenden. Ah, okay, okay. Erneut versuchen diese. Alles klar. Machen wir. Sehr gut. Okay, jetzt wird das Spiel mal gut. Es ist nicht mehr einfach easy durchrushen, jetzt muss ich da mein Gehirn ein bisschen anstrengen. Ist auch okay, ist auch okay. Okay. So, ja voll, ich höre. Dann wagen wir uns einen Pfad hinauf. Oh, hoppala. Bin ich gestolpert, diese. Die ist voll schnell. Oh, schau mal. Hallo, haben will. Gib. Ah, ich habe schon 5. Easy. Gut, chillig. Okay. Terion braucht unsere Hilfe. Wir können ihn nicht zurücklassen. Stehen bleiben! Okay, ja gut, dann halt. Ja, wo gehen denn sie jetzt wieder gerne? Meitli! Wow. Jumpt er einfach gechillt übers Feuer. Es ist wie in Kankas Vision. Wenn Saurons Armeen den Palantir erlangen, wird ganz Mittelerde dasselbe Schicksal ereilen. Okay. Also, dann müssen wir das verhindern. Es sieht nicht gut aus. Das tut es schon seit Wochen nicht. Nice. Schlachten diese hin. Das macht mir ja so Spaß. Jay, Ork-Schlechte. Achso, da rauf. So. Gönnung. Jo. Nein, ich werde doch nicht müde. Hallo? Geht's noch? Spinnst? Ja, bist du zu mich so ein Scheiß verärgert? Wir haben die Mittelstadt verloren. Versammelt euch am Tor. Bewegung! Wir geben euch Deckung! Zählt auf den Waldläufer! Ja, jetzt das von wegen so jeder einzelne umbringen, habe ich jetzt ein bisschen ausser Acht gelassen. He? Easy. Aber die hauen da schon auch gut rein, Mann. Wir sind direkt hinter euch. Chillig, chillig. Oh, sorry, ich will noch mal schnell. So, läuft doch. Aber was tue ich denen auch weh, wenn ich sie verwünsche? Okay, nicht gewusst. So. So. Gönnung. Easy. Ich brauche wieder Pfeil. Gib mir Pfeil. Dankeschön. So. Wir ziehen uns zurück. Die Mittelstadt ist verloren. Aber vorher erledigen wir diese dreckigen Trocks. So, tot. So. Ja, eh, voll easy. Also, schlachten wir da ein bisschen ab, so, ein bisschen rumknöpfeln. Viel mehr muss ich da gerade nicht machen. Stirbt alles ein bisschen von allein. Ich habe probiert, so einen Schleichangriff zu machen, obwohl ich ihn schon angehittet habe. So. Sehr schön. Voll easy, alles gut. Doch, kann ich. Challenge accepted, bitch! Ich bin mir ziemlich sicher, ich kann euch alle abschlachten. Da guckst du, hä? So. So. Wie ist das gsi? Du kannst uns nicht alle abschlachten. Don't fuck with Green Jay. Oder wie sagen die Genies immer so schön, sei vorsichtig mit dem, was du dir wünschst, Bruder. Ja, okay. Ich finde auch lieb, dass dir das auf mich wartet. Ah, sorry, Alter. Ah, einfach geil, Mann. Geil, geil, geil. Schön. So, Folge Idril. Hey, Idril! Warte mir! Oh, geil, geil. Schön. Oh, au. Ja gut, der hat den Schmerz nicht lang gespürt. Hm. Au. Schnell! Durch das Tor! Bewegung! Nee. Gehst du durch. Ich mach das diese. Ich habe gelernt in Ausbildung. Keine Problem. Diese alle dumm. Diese dumm. Bis Glühwe erscheint und lass dann los, um einen heftigen Angriff auszuführen. Okay. Ja, aber... Hallo? Wieso geht nicht diese... Ja, okay, dann machen wir es anders. Okay, okay. Konzentration, Jay. Konzentration. Ja. Okay. What the fuck? Ai, ai, ai. Die Mittelstadt ist verloren. Wir haben ihnen schwere Verluste zugefügt. Zocken mit Green Jay. Stranger Things ist ein Scheiß dagegen. Schicksal hier. Der innere Wall ist der stärkste. Und wir haben genug Schützen. Wir sind Und ihr habt einen Jay. Als auch in Stärke unterlegen. Oh, wir haben Saurons Truppen schon einmal aufgehalten. Doch wir mussten viele Verluste hinnehmen. Ja, mussten wir. Mhm. Die haben eine Armee, ihr habt einen Jay. Ich gehöre hierhin. Sorgt dafür, dass sie heilen Hennet Anun ankommen. Hennet Anun. Ist das ein Befehl? Das tönt ägyptisch. Versteh doch, Idril. Wir müssen schützen, was uns kostbar ist. Um jeden Preis. Ja. Das ist ein Befehl. Dann werde ich ihn befolgen. Doch beim nächsten Angriff stehe ich wieder am Wall. Schildwall! Ich weiß. Ich bin nicht lustig. Ich halte meine Fresse. Tor? Ich dachte, ihr wärt alle tot. So ist es auch. Wenn du gekommen bist, um Minas Ithil zu verteidigen, dann melde dich bei Hauptmann Baranor. Ich will nicht eurer Armee beitreten, General. Ich suche den Palantir. Er muss beschützt werden. Beschütze die Stadt, dann ist auch der Palantir sicher. Allerdings attackieren unsere Kommandos feindliche Hauptmänner in der Unterstadt. Mhm. Ihr wollt Terror in ihren Reihen verbreiten. Ja. Es wird Zeit, dass sie lernen, was Furcht ist. Die Männer sind versammelt. Habe verstanden, diese. Cool. Charaktermenü öffnen. Sehr gut. Ah, schön. Also, dann, zwing mich doch nicht das, ne, ich will nicht diese. Okay, dann halt. Ah Mann, ich kann Kampf wählen. Ich kann müssen das nehmen. Sie wird nicht mehr lange halten. Fliegen. Die Drecksflüge, Mann! Ich verwitsch sie einfach nicht. Schützen wir den Palantir. Die Türme tragen sein Zeichen. Diese Türme gehörten einst mir. Jetzt dringt Saurons Verderbnis über die Grenzen Mordors hinaus. Er verhöhnt mich. Sie sind sein Augenlicht. Nicht ohne den Palantir. Außerdem treiben sich vor Mordor... Storyaufträge werden durch Symbol angezeigt. Außerdem treiben sich in Mordor viele Hauptmänner herum. Du kannst sie, die du bekämpfen kannst, meine Fresse. Um EP und Ausrüstung zu erhalten. Ja, ist wieder mal ein bisschen trinken angesagt. Da habe ich jetzt auch schon lange nicht mehr. Okay. Also. Hauptmänner sind Shadow-Symbol und ich kann sie auch mit Erzfeind-Aufträgen finden. Alles klar. So. Ausrüstung. Warte mal. Aha. Ja, bla bla bla. Interessiert doch keine Sau. Wir werden so seinen Griff um Minas Ithil lösen. Doch da. Inventar, oder? Skin wechseln, genau. Was haben wir denn da für einen Skin? Aha. Okay. Mhm. Alles klar. Halt einfach nur ein Skin. I know. What? Galadriel. Eltariels Jägerin. Okay. Hauptmann Baranor. Ja, diese... Das ist ja der, wo man dort dann auch noch könnte das DLC dazu holen, ha? Serkaskin. Okay. Das ist... Ah, das ist der Dings, oder? Ja, der Caleb Brimbror da. Voll. Einfach als Mensch. Cool. Wow. Ah, das ist dann mutiertes Galadriel. Sieht cool aus. Ah, die könnt ihr auch benutzen, die beiden. Cool. Ich kann nur die dann... die zwei da habe ich nicht, aber der da zum Beispiel auch. Okay. Ja, wenn wir als der Dude rumrennen. Also, wie erhaltet man den? Ah. Okay. Wäre ja cool, oder? Ja, aber nein, komm, wir bleiben schon der Talion da. Scheiß drauf. Ist egal, vielleicht wechsle ich später mal. Mal schauen, so das hure Schwert, das rutscht die ganze Zeit weg da, das muss ich mal kurz abziehen, so. Okay, das ist diese so gross. So. Okay. Gut. Wir werden das Blatt wenden. Jawohl, werden wir. Aber Wegpunkt festlegen, die Augen Saurons. Okay, jetzt könnten wir das machen. Da hinten hat es noch ganz viele Gegner. Okay, alle unbekannt. Alle unbekannt, ha? Mhm. Mhm. Alter, da hat's einige, ha? Kennen wir den da? Ja, voll, da haben wir den Seher. So. Ja, jetzt muss ich das wieder ein bisschen. So, jetzt lehne ich ja da hinten. Gut. Was ist das da? Okay, ja, wo wollen wir anfangen? Ich würde sagen da, das ist gerade neben mir, ja. So. Okay, das heißt, ich muss dort rüber. Das mache ich am besten wie. Hui. Ja. Hui. Cool. So. Diddly diddly. Diddly Die sind bloß dunkle Schatten des Palantirs. Doch wir können Saurons Macht gegen ihn verwenden. Die Türme könnten unsere Augen sein. Wir läutern sie und nehmen sie ein. Okay. Zum der Herr reinigen. Alles klar. Hier sehen wir alles, was verloren ging und alles, was verloren sein wird, wenn sich seine Verderbnis ausbreitet. Ah. Cool. Okay, bewegen kann ich mich aber nicht. Oh, da hat's etwas. Hä? Da habe ich was gefunden. Da unten ist auch etwas irgendwo. Da. Und was haben wir sonst noch? Diese Stadt steht auf den Ruinen meines Reiches und doch ist noch einiges erhalten. Dies sind meine Gräber, geschützt vor Saurons Blicken. Dort wirst du sehen, warum wir meinen Ring retten müssen. Okay. Ja, Bre. Ja, wir können auch einfach probieren holen. Da die hure Spinnen-Lady da kurz abschlachten und dann, ja. Okay. Easy. Das wäre in dem Fall alles gewesen, ha? Ja, okay. So, also. Die Hauptmission ist dort unten, hä? Bei diesen Gräbern da. Aber jetzt hat es dort noch etwas. Und dort hinten. Würde ich sagen, das gehen wir zuerst machen, oder? So, nämlich das da. Erinnerung Kankras. Okay. Mhm. Das ist auch gerade da. Okay. Ah, von denen kann man aber noch mehr entdecken, oder? Also wenn ich jetzt nochmal da hingehe. So, Reinigung. Nein, schau, da kann man nichts mehr entdecken. Schade, schade. Okay. Gut, dann ist das andere... finde ich die andere noch ein anderes Mal. Okay, also, dann machen wir das. Oh oh. Ah, cool. Oh, oh nein! So, verhören, verhören, ja Mann. So, sehr gut. Dann jetzt will ich mal wissen, was da los ist. Okay, also. Panische Angst vor Flüchen, alles klar. Kann durch Schleichangriffe sofort getötet werden. Sehr gut. Easy. Das ist gut zu wissen. Danke. Bye. So. Ich werde dir einen Gefallen tun. Oh. Ich töte dich schnell. Sally, über dich weiss ich nichts. Dich davontragen. Sie spielen so gern mit ihrem Essen. Suka. Ah, Giftangriff. Aber ich habe keinen Giftangriff. Okay. Fürchte die Dunkelheit. Aha. Aua. Okay, okay. Okay, weißt du was? Ich probiere erstmal die da alle wegzumachen. Sonst gehen wir die hart auf die Eier. Also, ja, voll easy, voll easy. Oh, verdammt. Ein bisschen verkackt das Ganze, hä? Uff. Scheiße. Geh weg. Oh. Ist das irgendwas? Oh, was? Da ist nochmal einer gekommen. Jo, nicht fair, nicht fair, nicht fair. Alter, gar nicht fair, Mann. Nein, Bruder, nein, Alter. Alter, shit, Bro. Aha. Uruks für Gesundheit aufzuzehren. Wie mache ich das? Also ich meine, wann mache ich das? Ja, der dort unten kommen wir jetzt nicht gut an. Oh, cool. Nein, da war kein Geräusch. Okay. Tja. Also da unten hat es ein bisschen sehr viel, wie das aussieht, hä? Puh. Golm. Immun gegen Fluch. Der andere zum Beispiel Panik vor Fluch, er immun gegen Fluch. Okay. Easy. Aber dort unten hat es nochmal eine. Pasch. Aha. Jö. Hässlicher Saugof, Mann. Pasch der Vollstrecker, erzürnt durch Gift. Ich bin vergiftet, das macht mich hassig. So, sonst hat's da ja keine in der Nähe. Doch da hinten. Suka. Ja, voll, eben da, der mich da einfach entdeckt hat, der Bastard, Mann. Ja. Also, ich würde sagen, ich schleiche oben durch. So, ich habe keinen Bock da jetzt von denen abgeschlachtet werden. So. Deswegen schleiche lang. Oh, gehst du? Hier. So, fallen lassen. Warte. Golm. Ah ja, immun gegen Fluch. Ha. So. Dili, di, dili. Und mich sieht natürlich niemand so da oben am Rumschleichen. Ja, aber da unten hat es halt ein bisschen sehr viel. Ah, guck mal, hast du mich entdeckt? Hey, ja, voll. Er hat mich irgendwie wahrgenommen, ja. Boah, ey. Ja, come on. Okay. So. Geile Nase. Welche Nase, Bro? Ach so, da, der Sieg vorher, ja, Mann. Und weißt du, welche Stadt das im Film ist? Keine Ahnung, ich habe nicht wirklich zugelassen. Okay, ich muss dort rein. Da hat's aber überall Leute. Die sind nicht so toll. Hat's da unter mir jemand? Weil sonst machen wir da diesen. So nämlich. Ah, danke schön. Gechillt. So. Dort über muss ich. So. Oh, guck mal, da hinten sind Leute. Also, Sebastian, jo, was geht, willkommen. Und dort, wo Frodo und Sam mit Gollum die Stege raufgehen, zu Spinnen, dort, die, die so grünlich leuchtet und Strahl in die Luft lässt. Yeah, Spinnen, yeah. So, gut, sind wir da. Also, was haben wir da? Ich wandelte die Täler und Wüsten, die Felsen Gorgoroths, die Felder von Nurn. Ich ließ Teile meiner selbst zurück. Ich brauchte sie nicht mehr. Andere verlor ich. Ah. Ah. Foto. What the fuck? Was war denn das? Hä? Okay. Ah, schau, die sind da vorne am Fighten. Ich kann denen mal schnell helfen da, so. Das sieht nicht gut aus für die. Uiuiui, schau, da ist jetzt noch der andere. So, komm, dann geben wir jetzt mal da. So. Ja, tippen, toppen. Oh. Glaubst du wirklich, du änderst auch nur das Geringste? Du Narr! Minas Ithil wird fallen! Du wirst sterben und bald werden wir gegen ganz Gondor marschieren! Guter Plan. Das Problem ist nur, wenn ich sterbe, dann macht mir das nicht viel, Bro. Ich komme dann einfach wieder. Nochmal einer! Komm, ich zeig dir, wie das war! Alter, Leute, chillet's mal, Mann! Ah. Au! Au! Gottverdammt! Arschlöcher! Ja, Alter, ich mach euch alle fertig, Mann! Mach euch alle fertig! So. Dich erschreckt, Mann. So, Mann. Bam, Alter. Bam. Bam. Au. Ja, gut. Haben wir jetzt ein bisschen verkackt. Ja. Gut, der ist immerhin tot. Sehr schön. Okay. Wir gehen da rüber. Aufnehmen. So, sehr gut. Jetzt dich. Oh, oh. Oh, weg da. Da hat's Dings. Du gehörst mir. So. Oh, Scheißen. Habe ich fast kein Dings mehr. Okay, okay, aber das sieht gut aus. Ich glaube, den bringen wir noch down. So. Oh, oh. Das wird gut. Oh, oh. Huh. Yes! Yes! Oh, oi, oi. Das war knapp. Ups. Der hielt sich wohl für einen Waldläufer. Oder ein Fährtensucher. Mordors Gegenstück. Nimm deine Lehrjahre und ersetze sie durch grausame List. Willst du was? Dieser Speer Nochmal eine. hat einen Namen. Auf ihm steht Opfer. Er ist gut, um dich zu töten und deinen Kopf darauf aufzuspießen. Tuka. So. Ja, ich weiß, ich merk's. So. Au. Das hat wehgetan. Au. So. Oh. Oh, Ficke. Verdammt. Ah, der Pisser, der Mann. Ich komme irgendwann zurück. Huh? Und dann wird dir das noch sehr leid tun. Nö, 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 nö. Keine Chance. Du ziehst dich nicht zurück, Alter, aber garantiert nicht, Mann. Was soll denn das jetzt? So. Ja, gut. Puh. Was ist mit mir dabei? Kannst du das bitte wiederholen? So. Jetzt kommen ja Hinrichtung. Okay. Interessant, cool, cool. Mhm. Oh. Cool. So geil. Geschichte. Mhm. Ah. Auch nicht schlecht. Cool, cool. Okay, aber ich weiß nicht, soll ich vielleicht gleich gescheiter die Richtung nehmen, also? Was ist das da? Todesdrohung, ne? Aha. Okay, okay, interessant. Aha. Auf eine harte Probe senkt seine Stufe enorm herab und lässt ihn verrückt werden. Es besteht aber auch eine kleine Chance, dass das Ziel tatsächlich stärker und so zu einem gefährlichen Irren wird. Okay. Cool, cool. Ja, sieht noch nice aus so. Was ist das? Oh, schön. Cool. Ja, schwer zum Entscheiden. Was soll ich nehmen? Ja, nehmen wir sonst zuerst mal das da. So. Easy. Inventar. Sehr gut. Hm. Auch sehr gut. Sieht auch besser aus. Schön diese. Oh, Dunkelumhang, die ist ja gut. So. Chillig, chillig. Okay. Ja, gut. Next. Ah, genau, da oben hat's doch noch gehabt. Ich muss ausnehmen, diese aushören. Verhorchen. Ich glaube, da hat sich etwas... So. Ja, nicht nerven da. Gut. Hä? Hab gemeint, der hab ich... Okay, ja gut, dann nicht. Aber zu dem bestehen immer irgendwelche Verbindungen. Der Ock, der Unreine. Geh mal duschen, Ock. Ist benommen, nachdem er einen anderen Hauptmann getötet hat. Okay. Ja gut. Interessant. Bye. Oh, ich mag das Spiel. Ist geil. Schneiden da, schneiden dort, schneiden hier, stechen ein bisschen. So gut, so, stechen da, schlitzen auf, packen ab diese. Ah ja, voll, stimmt, das geht ja auch. Bye. So. Okidok. So. Also jetzt müsste doch dort noch irgendwas sein, oder? Warte mal, machen wir da mal Karte auf. Und zwar da unten. Oh, warte, nein, da hinten hat es auch etwas. Wegpunkt. So. Zu Fuß, 400 Meter. Okay. Probieren wir mal das Beste. Ja, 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 ja. Ist ja gut. Immer alle am Mötzeln da. Niemand hat mich lieb. Wäre schön einfach mal ein... Oh hey, schau mal, der Talion. Oder noch viel cooler ein... Oh hey, schau mal, der Jay. Sali Jay, wie geht's? Dann wäre ich happy. Aber nein, alle wollen immer nur abgeschlachtet werden. Was ist los mit euch? So, da hat's noch Leute zum Ausfragen. He? Jo, Wurm! So. Gut, dann wüsste ich doch gerne mal noch etwas über den da. Wer bist denn du? Anfällig für Schleichen, besonders anfällig für Schleichangriffe. Okidok, alles klar. Ja gut, und dann... Nein, die Stadt, okay, das ist die Stadt. Die Frau ist Kankra, die wird die Spinne... Ich mag nicht diese. So, okay, bye. Puff! Ihr stinkenden Tag seid alle gleich. Ja, bitte. Memmenhaft und nutzlos. Du bist wer? Raj. Warte mal, Raj. Da von Big Bang Theory. Wird beim Anblick von Gülen erzürnt. Ja, dann los, schick die Türken vor, machen die ihn wütend und dann kommt der Jay und macht ihn tot. Zusammen mit der Hilfe von den Türken, dieser Gott, ich muss anrufen, der Bruder Dragus. Der wird mir helfen. Ja, okay. Gut, also mit dir ist bis jetzt noch nichts wirklich speziell, ha? Ist nicht so gut im Fighten, wie es aussieht. Oh. Uäh. So. Okay. Hauen auf die Fresse. De, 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 de. Hauen auf die Fresse. Mich juckt sogar am Auge. Uäh, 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 Brüders, Jungs, nicht cool da. So. Hör mal auf mit dem Scheiß, Alter. So. Oh. The fuck? Das macht mich dann zum Targtöter. Nein, Tagschlechter. Oh, das klingt gut. Ja, ich gönn dir, Brudi, gönn dir. Nennt man mich den Tagschlechter? Easy, ich respawn dann einmal, hä, das, voll easy. Ich brauch mal ein bisschen Bong da. Was ist da los? Am Verkacken, der Shit, Mann. Aber geil, geil. So, ich glaube, ich bin jetzt auch schon wieder über eine Stunde dran. Hä? Ogbur hat dich getötet. Fußsoldaten, die dich töten, werden zum Hauptmann befördert und zum Armeemenü her. Cool. Das ist ja mal geil. Okay. Ja, geil, Alter. Geil, Mann. Nice, Alter. Der ist gestorben. Neue unbekannte Hauptmänner. Oh, okay, okay. Hey, okay. Interessant, Alter. Das Spiel ist geil gemacht. In da gerade wirklich irgendwie so Kriegsherr-Style, ja? Ogbur die Missgeburt, alles klar. Ja, dann würde ich sagen, machen wir doch da mal noch weiter. So, gehen wir zurück, so. Sorry. Da bin ich jetzt, alles klar. Aha. Ja, okay, bla bla bla. So, also, wir müssen dort hin. Bam, hi. So. Ach scheiße, jetzt ist er wieder aufgestanden. Und ich denke, kann ich den auch hier richten. Jetzt mach das doch. Mach ich falsch. Ja, ja, ne. Ja, voll. Bam, bam, ciao. Abgang. Ey. Okay. Oh, schämt er sich. Was? Welches Fass in der Nähe? Alles gut da, alles gut. So. Also, Jungs, ich ziehe es mal an. Da aber habe ich jetzt nicht wollen, aber so. Ist auch nicht schlecht. So, Alter. Bös, Mann. Ja, stirb doch du, Alter. Wieso soll ich sterben? Kannst doch auch du. So, ey. Du, hallo? So, eben, geht ja. Schön. Gut. Wer hat mich gesehen? Nirgendwo. Ich warte auf dich. Das ist ein Lüge. Au, wieso? Geht doch nicht. Ist egal. Ja, passt schon. So. Du hast gar nichts gesehen, hast du. Terrorisieren! Das war Terrorakt. Okay, also Jungs, ich ziehe es dann mal, da sind glaube ich gerade ein paar so. So, ciao zusammen. Gut. Hui. So. Okay, was haben wir da? Schatten der Vergangenheit. Okay. Altes Lagerhaus und erkunde die Erinnerung seiner vergangenen Kämpfe gegen Sauron. Tönt spannend. Tönt spannend nochmal. Okay, die Hügelgräber. Gut, gehen wir mal runter, lassen wir da die in der Stadt oben mal ein bisschen kämpfen. Wenn in Mordor irgendein Ort vor Sauron sicher ist, sind es diese Hügelgräber. Zeichen dessen, dass selbst die Macht des dunklen Herrschers ihre Grenzen hat. Okay. Ah, ne. Hoppla. So. Ah, cool. Läuft. So. Vor langer Zeit marschierte meine Armee gen Mordor. Mordor! Wir unsere Gefallenen in Hügelgräbern wie diesen. Unsere stärksten Krieger ruhen in diesen Hallen, geschützt durch mächtige Magie. Und wir nutzten all unsere Künste, um die Kräfte der Elben in der Schlacht einsetzen zu können. Mhm. Und du hattest den einen Ring. Ja. Und mit ihm schuf ich eine Armee. Ich führte den Sturm gegen Sauron an. Cool. Oh was? Oh was? Oh was? Okay, gut, ich fahre noch nicht fort. Ich will zuerst smoken. Geil, Alter. Also baue Zorn auf, indem du Feinde tötest. Wenn dein Zorn vollständig geladen ist, drücke dabei die Sticks, um deine Elbenwut zu entfesseln. Tippe mehrmals Viereckli, während du Elbenwut nutzt, um schnell Ork-Fußsoldaten zu töten. Ziele mit L, also mit linker Stick, auf einen feindlichen Hauptmann und Viereck gedrückt halten, um ihm massiv Schaden zuzufügen. Oh, geil, Alter, das ist geil. Elbenwut nutzen, diese. Okay. Sehr gut, sehr gut. Okay. Ja, das klingt geil. Okay. Als Sauron seinen Verrat enthüllte, erhob ich die Waffen. Schön. In meinem Zorn war ich entschlossen, ihn für seine Täuschung zu bestrafen. Geil. Alter, nice one. Aha. So. Du. Bevor die Zeit abläuft, muss ich da Macht erreichen. Ja? Ah, fuck. Fucking Shifterly. So. 40 Sekunden Zeit. Cool. Gut. Alles klar. Läuft. Also ich habe jetzt nicht ganz so viel mitbekommen, aber ich glaube, die sind alle ziemlich schnell verreckt so. Oh, der Sauhund! Stirb, Sauhund! Wow. Wow. That move was nice. Oh, Scheißenhaar. Doof. Das ist scheiße Der neue Ring. Unser Ring. Ja. Trägt kein Zeichen seines Schattens. Okay. Er ist perfekt. Easy. Alles klar. Ja. Ah, abgeschließt. Cool. Oh, was? Nummer 7 von 10 besiegt. Gemein. Mhm. Okay. Okay, dann cool. Der Ring bleibt vorerst verloren. Doch den Palantir können wir schützen. Dann gehen wir zur großen Halle. Idril ist dort. Vielleicht kann sie uns helfen. Okay. Enthülle der Wahrheit. Also wenn ich jetzt da hingehe... Was ist das? Also erstmal da so freischalten, hä? Easy. So, erwerben diese. Cool, cool. Und ja, ich weiß nicht, was das jetzt genau ist, was das da darstellt. Also jetzt erst einmal, was ist denn jetzt mein Auftrag, mein Hauptauftrag? Gondors Aufträge. Okay, bevor die Stadt fällt und also ja, okay. Ah, das ist abgeschlossen, genau. Jetzt bleibt nur noch die da. So. Also. Die große Halle beherbergt die größten Schätze von Minas Ithil. Es zählt nur der Palantir. Oh, hi. Cool. Aha. Okay. Ah, ist schon tot. Oh ja, gut. Nein, ist es nicht. Doch, ist es. Ah, es hat sich nur nochmal bewegt. Okay. Yo. Böses Miezekatze. So, okay, also, ich muss wieder da raus. Und dort rauf. So, nämlich ja, da kann ich schnell eins hinmachen. Sehr gut. Immerhin, oder? Ah, jetzt müssen wir dort rüber. Nee. Wir sollten die große Halle untersuchen. Und den Palantir sichern. Yes. Bin ja da, bin ja da. Ja, hoch. Und easy, also da ist gemütlich, da kann man durchlaufen, ohne die ganze Zeit etwas müssen abschlachten. Dann kann ich jetzt da gechillt dort rüberlatschen. Hi. Und? Was? Was soll ich noch wollen sagen? Hab's vergessen. Egal. So, okay. Gut, starten wir diese. Aha. Ja, eh, oder? Machen wir. Ah. Oh, wir sind ja bald mal kein Akku mehr. Muss man da kurz einstecken, diese, oder? Uns bleibt keine Zeit. Wir können nur das Nötigste mit uns nehmen. Wir nehmen alles mit. Idre, es müssen Opfer gebracht werden. Ich werde unser Vermächtnis nicht der Furcht opfern. Hey da! Wer bist du? Baranor, das ist der Waldläufer, von dem ich dir erzählt habe. Aha. Du hast für Minas Ithil viel gemacht. Wir kennen nicht mal deinen Namen. Talion. Gondor dankt dir, Talion. Doch wir brauchen alle Krieger vorn am Tor. Nein, die Uruks wollen den Palantir und werden alles tun, um ihn zu bekommen. Wo ist er? Mein Vater hat ihn versteckt. Nichts ist sicher, ob versteckt oder nicht. Die Uruks werden die ganze Stadt auseinandernehmen, um ihn zu finden. Die Lage ist verzweifelt. Stadt wird abgebaut. Wir werden standhalten. Diese. Wir müssen. Okay. In Deckung! Auf zum Tor! Ich muss das Tor schützen. Zu den Toren, schnell! Yes, Sir. Zu den Toren, zu den Toren! Verteidigt die Tore! Dann Oh oh. müssen wir den Palantir erlangen. Das ist der einzige Weg. Oh. Bin betäubt. Alter. Chille mal der Leben, bre. Au. Bildet hier eine Gefechtsreihe! Lasst niemanden hindurch! Ich decke deine Flanke. Und ich deine! Cool. Au! Ja, sorry, Mann. Ja. Das war erst der Anfang. Es werden weitere kommen. Wir müssen Die ja da machen gsi, Mann. Ja, dann lauf. Ja, da, okay. Von dort aus können wir die gesamte Unterstadt sehen. Oh. Okay. Irgendwo Gegner, so. Ei, ei, ei. Au. Geil. Es ist der Palantir, der diese Stadt retten wird. Ah, schön, schön. Erneut versuchen. Ah, shit, Alter. Shit happens, Mann. Das ist aber ja scheißen nervig. Okay. Wow. Von dort aus können wir die gesamte Unterstadt sehen. Lass mich durch. Lass mich. Ah! Ah! Lasst mich. Au! Lass mich! Oh, schau, dort hinten liegt ja noch etwas. Stimmt, das habe ich gar nicht aufgesammelt. Da. Ah, Juwel. Cool. Inventar. Okay. Aha. Okay, Juwel platzieren. So, easy. Okay. So. Oh, was bist du denn für ein Hundesohn? Ich übernehme die Belagerungsbestien. Okay. Baranor und ich kommen hier zurecht. Ist klar, ne? Talion, wir müssen eine der Belagerungsbestien übernehmen. Das dürfte So. interessant werden. So. Bringt das überhaupt etwas? Okay, komm. So. Ja, ja, doch, voll. Aber da steht vernichten. Ich hab gedacht, ich kann sie jetzt irgendwie übernehmen. Oh, oh. So. Schüsse auf den Sprengstoff sollten die Bestie erledigen. Aha. Der ist wo platziert? Oh, hoppla. So. Ja, sorry, ich hab viel gebraucht. Okay. Also, Sprengstoff. Hä? Aber welcher Sprengstoff denn? Steht irgendwo Sprengstoff? Das da vielleicht. Okay. Holen wir uns nochmal von denen da. Was? Das Weisse, du Holz. Ja, eben, dann Fall doch das Weisse. Easy, danke, Brudi. So, gut. Ah, sitze drauf. Okay, setze mich drauf. Ui, jetzt geh doch da auf. So. Gut. Mal sehen, was dieses Ding kann. Jetzt ballere. Schön. Da kommen sie. Okay. Easy. Kann ich da auch irgendwie anzoomen oder so? Eine weitere Bestie ist in Reichweite. Cool. Zerstöre sie. Ja, safe, Bro. Safe. Ah. Cool. So, und jetzt gerade da unten hat's hure viel, Mann. Bam. Bam. Wir sind hier fertig. Wir können die Bestie nicht dem Feind überlassen. Schade, dass wir sie nicht mitnehmen können. Es ist eine fabelhafte Waffe. Ja, schon. Ja, nu du. Ja. Okay. Steigen wir ab und bringen sie um. Bye. Wir müssen uns beeilen. Das sollte helfen. Oh, da zerfällt sie zu Stein. Ich mochte die. Oh. Hä? Okay, cool. Doppelsprung beim Sprinten. Alles klar. So. So. Erreiche die nächste Belagerungsbestie. Bin auf Weg, bin auf Weg. Oh, kann knapp werden, habe ich ein bisschen verpeilt, hä? Hoppla. Sollte Minas Ithil fallen? Dann ist es nur noch eine Frage der Zeit, bis sie den Palantir besitzen. Ich hatte an Gondor gedacht. Ja, geh weg. Ich habe nur noch 8 Sekunden. Come on. Come on. Ah, Scheiße. So, okay, gut. In dem Fall würde ich sagen... Boom. Und... Oh, cool. Boom. Okay. So, gehen wir wieder drauf. Und machen da ein bisschen Zeug weg. Angreifer, diese Horden sind schier endlos. Saurons Armee ist immens gewachsen. Auf herkömmlichem Weg ist er nicht zu besiegen. Shit, Wir müssen den Palantir bergen. Ja, easy viel, Mann. Viel, Mann. Ja, sorry. Okay, nein, da. Diese gut. So. Jetzt laufen schön drin. So. Belagerungsbestie umbringen. Oh, tipptopp, oder? Nein. So. Hoppla. Ist das daneben? Ja, daneben. So, jetzt aber. Hast du mich visiert? Ich dich auch. So. Welche? Wo hat's noch eine? Andere Seite? Nein. Ah, muss ich wieder weggehen? Ja, muss ich. Ja, sorry Leute, ich brauche auch ein bisschen, bis ich das Zeug gecheckt habe. Aber, jetzt hauen wir erstmal die da noch weg. So, nämlich, nochmal. Hoppla. Cool. Ja, ich weiß, ich weiß. Belagerungsbestie vernichten und so, bla bla bla. So. Ist jetzt Ruhe dort? Nein, nichts gehört. Weiß nicht, was das war. So. Jo, Jauli, was geht, was geht? So, gemütlich, die auch noch wegmachen. Okay, komm. Ist jetzt gut da. So. Nein. Buh. Wir haben sie zurückgedrängt. Ein weiterer Angriff wird sicher folgen. Wir sollten in die Oberstadt zurück. Nach Idril und den anderen sehen. Sollten wir. Da in der riesen Pimmel inne. Ja, der Architekt von dieser Stadt hat wohl irgendwie einen Minderwertigkeitskomplex gehabt oder so. Ja, ich denke, er hat irgendetwas wollen kompensieren. Es reicht ihnen nicht, uns zu zerstören. So, je. Sie wollen unsere Geschichte auslöschen. Ja. Wenigstens haben sie nicht den sehenden Stein. Die Tore halten stand. Diese Relikte waren mein Leben. Mein Vater hatte recht. Wir müssen retten, was wir können, und flüchten. Ihr besitzt eine sehr wertvolle Waffe. Der sehende Stein verleiht euch Wissen über den Feind. Nutzt ihn. Das ist zu gefährlich. Der Palantir vergiftet die Menschen. Niemand widersteht seinem Einfluss. Okay. Ich schon. Das dachten schon viele vor dir. Kann ich jetzt auch gerade sagen. Wenn ich mich irre, werde ich scheitern wie sie. Ja. Dann ist Spiel Aber vorbei. Abspann. Dann siegen wir. Aha. Ich gehe zu meinem Vater und spreche mit ihm. Okay. Sie wird dich beim Wort nehmen, Waldläufer. Yay, Auftrag abgeschlossen. Du setzt viel Vertrauen in sie. Ja. Gib ihr Zeit. Ich werde. Bis dahin sollten wir zu Kankra zurückkehren. Ich brauche Antworten. Okay, neues Gebiet. Ah, neues Gebiet. Sehr gut. Schnellreise. Auftragsmenü, ha? Okay. Mhm. Gut, nehmen wir neue Dings an, neue Aufentrag, so, da, weißt du. Okay, cool. Kann ich da jetzt, ja, ich kann da schnell hier eins machen. Ja, ist denn da der Krieg vorbei, oder was? Haben die sich jetzt wirklich komplett zurückgezogen? Also gehen wir weiter rumkriegen. Und was ist das da? Osgiliath. Okay. Und das da? Ah, Minas Tirith. Okay. Und Minas Ithil. Wieso kenn ich Minas Tirith? Wieso sagt mir das etwas? Okay, also. Alter, das sieht aus, als würde da noch einiges kommen. So, also da will ich hier reisen. Dann machen wir das auch mal. Ja, nicht. Sieht orkig aus. Hi guys. It's me, Grinche. So, aber jetzt würde ich sagen, machen wir eh da dann langsam mal Finish. Das ist jetzt schon eine Stunde am Zocken, oder? Scheiße. Hinter feindlichen Linien, alles klar. Die Armee von Cirith Ungol sammeln sich für den letzten Angriff auf Minas Ithil. Kankra, halt die Namen, hat Informationen, mit denen du die Anführer der Ork-Armee finden und eliminieren kannst. Kehre zu ihr zurück und zerstöre Saurons Armee von innen heraus. Setze feindliche Außenposten außer Gefecht, um die gegnerische Stärke in einem Gebiet herabzusetzen. Besiege dazu den Hauptmann, der dir Befehl über den jeweiligen Außenposten hat. Ah. Okay. Easy, so, ich muss jetzt... Alter, 1000 Meter. Da wimmelt's von Orks, hä? Nope. Graugs sind furchteinflößende Bestien. Ach nee! Ach nee! Ach fucking nee, ne? Alter! Anhaltendem Kraftaufwand zu Boden gebracht werden können. Lande bei brüllenden Graugs einen Kopftreffer mit einem aufgeladenen Schuss, um sie zu betäuben. Bye, guys. Bye. Fuck this shit, I'm out. Okay. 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 Ah, der ist nicht auf dieser ihrer Seite. Easy. Ihr seht aus, als hättet ihr da ohne mich schon ziemlich viel Spass. Ich lasse noch einmal. Salut. Nein, ist er nicht. Ist er gar nicht. Ich sollte dich warnen, denn ich habe jeden möglichen Ausgang dieses Kampfes bedacht. Und der endet immer mit deinem Tod. Okay. Das auch bedankt. So. Ja. Oh. Oh oh. Ich erzähle allen, wie ich ich dich getötet habe. Und wenn sie mir nicht glauben wollen, dann verprügel ich sie eben mit deinem abgehackten Arm. Ja. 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 Fuck. Oh. Hat er jetzt noch einen Arm verloren mittlerweile? Okay. Der hatte doch gerade vorher noch gehabt. Oh. Ja gut, also. Der Ring ist verloren, doch wir können Sauron bezwingen. Nein, es steckt zu viel von mir in diesem Ring. Wir brauchen ihn für den kommenden Krieg. Boah. Okay, also nächstes Mal würde ich sagen, machen wir da weiter. Der Bastard, der Mann. Hoffe, es hat weh da mit dem Ärmli. So, also. Optionen, muss ich da speichern oder ich speichere jetzt von alleine? Easy. Also, dann beenden. Deine Fortschritte wurden automatisch gespeichert. Ja, super. Supi. Tipptopp. Leute, dann würde ich sagen, danke vielmals fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt Spass gehabt und bis nächstes Mal, was auch immer dann kommen wird. Und bald kommt dann ja auch noch Assassin's Creed Valhalla raus. Das werden wir dann safe aussuchen, aber ich hab gedacht, so, zum uns jetzt mal ein bisschen mittelalterlich ein bisschen darauf hinarbeiten, machen wir da, wenn das schon gratis ist. Wieso nicht, oder? Weil so Skyrim hätte ich auch noch gehabt, aber ja, ich weiss nicht, Skyrim bin ich immer nur ein bisschen am Rummodden und so und ich hab keinen Bock jetzt wieder neu anfangen und so Zeug. Ja, mal schauen, dort bringe ich schon auch irgendwann mal wieder ein Video, aber ja, sonst hätte ich halt da auch nur noch da den Dings gehabt, Assassin's Creed Black Flag, und das ist scheiße, das ist Müll, Alter. Ich Bötli fahre bei Assassin's Creed, Alter. Dummheit. Ja, und darum habe ich jetzt gedacht, ja, wenn schon gratis, dann gönnen wir uns, oder? Fangen wir da mal ein bisschen an. Ganz gechillt. Ja, eh. Nach Mordor! Gut, und dann würde ich sagen, hängen wir nächstes Mal weiter ein bisschen Mordor ab. Bis dann, euer Grinchey. Peace.